Ich war wieder angeln und dieses Mal ging es gezielt auf Hecht. Dazu driftete ich mit meinem Schlauchboot den Fluss herunter und warf das Ufer ab. Ich benutzte 9er oder 10er Hechtfliegenroute mit 20 bis 25 Zentimeter langen Streamern. An dem Tag war das Wasser jedoch sehr niedrig und sehr klar gewesen, was die Hechte natürlich sehr vorsichtig machte, aber auch für spektakuläre Bisse auf Sicht sorgte. Ich hatte viele Nachläufer zu verzeichnen, dennoch gelang es mir über den ganzen Tag verteilt, meine Hechte zu fangen, und neben den Durchschnittsfischen gab es auch eine richtige dicke, fette Mutti, welche sich den Streamer voll reingezogen hat. Und wie immer in meinen Videos, so gebe ich euch auch hier in diesem Video immer mal wieder zwischendurch wertvolle Tipps, welche euch helfen werden, eure Fänge am Wasser zu steigern. Schaut euch dazu gerne das Video an, folgt einfach den Link hier im Short und über ein Abo würde ich mich natürlich sehr freuen.